Moin Moin, hallo und herzlich willkommen zu einem neuen Video hier auf meinem Kanal. Und heute gibt es hier eine Runde Shakes and Fidget. Heute werden wir mal so eine richtig schöne Aufräumfolge machen. Ja, da freut ihr euch bestimmt drauf. Wir haben es nämlich jetzt hier schon auf F9 bereits, ja, Freitag. Wir haben hier die Events am Start. Wir werden schön Hexentanz nutzen. Tag des heißen Eisens werden wir nutzen. Also werden auch ein paar Epics zerlegen. Und vielleicht auch das ein oder andere legendäre Ausrüstungsstück auf 20 ziehen. Mal gucken, was wir da heute so erreichen. Auraler Großputz ist auch wieder am Start, heißt, wir können auch wieder die Toilette ein bisschen versorgen und so weiter und so fort. Also steht auf jeden Fall einiges an, denn wir wollen natürlich weiterhin hier auf dem Server gut performen, damit wir nachhaltig hier uns in die Ehrenhalle, ja, nach oben befördern können. Ihr seht bereits schon, die Ehrenhalle hat sich eingependelt. Ja. Wir sind auf der 1, wir haben es gerade 6:40 Uhr morgens. Ja. Ich habe keinerlei Fights gemacht vorher, um mich hier künstlich auf Platz 1 zu pushen oder so. Ihr seht es hier. Das ist alles irgendwann im Laufe des Tages hier gestern passiert, keine Ahnung. Und ja, ich hatte mich gestern um 18 Uhr pünktlich auch wieder auf die 1 gekämpft. Und diesmal hätte ich wirklich gedacht, dass ich heute in der IHOF stehe. Es ist so Mäusemelken, kann man wirklich so sagen. Ja, ich hatte mir auch eure Kommentare durchgelesen. Schöne Grüße hier auch an Bresel an der Stelle. Ja, und zwar hatte ich mich pünktlich um 18 Uhr auf die 1 gekämpft und habe auch sogar meine Adventure Medic genommen. So, dann so ungefähr 18:30 Uhr oder so. Ja, also 18 Uhr und 30 Sekunden, also nicht 18:01 sondern 18:0 und 30 Sekunden. Da war ungefähr BMW für eine Sekunde auf Platz 1, weil er mich dann wieder gesniped hatte und dann, ja, stand er für ein paar Sekunden auf der 1. Hatte ich gesehen gehabt, ich habe sofort beim ersten Angriff gewonnen und ihn wieder auf die 2 katapultiert. Ja, dann blieb ich so ungefähr bis 18:01 dann auf Platz 1 auch stehen. Okay? Also ich war vielleicht von 18 Uhr bis 18:01 vielleicht so 5 bis 10 Sekunden auf Platz 2. Ja? Und da hatte ich dann gedacht, okay, krass, eigentlich müsste ich morgen safe in der IHOF sein, denn ich war zum Einzug um 18 Uhr auf Platz 1, dann wie gesagt ein paar Sekunden nicht. Und dann halt den Rest bis 18:01 circa dann auch auf Platz 1 gewesen und kurze Zeit danach auch immer noch. Dann war es 18:01 gewesen. BMW hatte mich wieder einmal angegriffen gehabt oder mehrere Male, hatte mich dann wieder auf die 2 befördert. Ich hatte ihn einmal angegriffen und instant wieder auf der 1 gewesen. Ja, also auch danach, ich war auch nachhaltig trotzdem immer noch auf der 1. So, danach hat er mich dann noch ein paar Mal angegriffen. Da habe ich mir dann so gedacht, okay, ja, komm, jetzt ist es schon 18:02 Uhr, jetzt ist egal. Ja, jetzt werde ich ja wohl in der IHOF stehen. Aber, was soll ich sagen? Nix war es gewesen, ja. Wir haben es wieder nicht geschafft in die IHOF rein und wir sind mit F9 sogar jetzt schon hier auf Platz 11 gerade. Gestern war Umbums auch am Start, hatte hier die IHOF für F9 präsentiert. Heute ist es BMW, ja, hatte zum Glück hier auch ganz knapp wieder gewonnen gehabt. Deswegen, das ist ganz cool. Dadurch sind wir ja noch weiter höher in der IHOF und ja, deswegen. Mal schauen, vielleicht schaffen wir es heute. Wenn ich Zeit habe, werde ich schauen, ob ich um die Zeit auch wieder aktiv bin. Aber jetzt widmen wir uns ja erstmal unserer eigenen Verbesserung hier, damit wir auch nachhaltiger auf die 1 halt eben kommen. Ja, zuallererst machen wir mal Hexen-Event. Da habe ich mich schon die ganze Woche drauf gefreut, denn ja, dadurch, dass wir Legendary Dungeon hatten, hatte ich mir ja auch einiges an Epics hier zusammengespart und hatte kaum Platz im Inventar für meine normalen Items, ja. Deswegen, das ist nämlich schon ziemlich belastend gewesen. Jetzt haben wir hier ein bisschen mehr Platz. So, jetzt haben wir auch wieder Klo-Event, ja, oder Auraler Großputz. Und das heißt im Umkehrschluss, dass wir hier wieder Items für einen doppelten Füllstand in die Toilette werfen können. Das werden wir auch machen. Und zwar nehmen wir hier Items, die nicht allzu
viel an Ressourcen bringen. Ihr seht auch bereits schon, die Ressourcen bringen wieder doppelt so viel, was sehr gut ist. Aber davon suchen wir uns dasjenige aus, wo wir hier am wenigsten Kristallverlust haben. Da haben wir zum Beispiel die Schuhe hier einmal. Das wäre ohne Event, wären das 15.000 für die Schuhe. Jetzt sind es halt 30. Kann man gut drauf verzichten. Schmeißen wir rein. So, haben wir hier noch ein Item. Ja, nochmal die Schuhe hier, die ungefähr für 30.000 weggehen. Ich glaube, viel weiter drunter liegen wir jetzt nicht mit irgendeinem Item hier. Ne, dann nehmen wir auch hier die Schuhe für 30.000, schmeißen es in die Toilette und haben damit jetzt auch wieder unsere Klo-Aura einmal gesteigert und werden jetzt dieses Wochenende auch die 250 hitten. Das ist doch schon mal sehr cool auf jeden Fall. Progress nennt man das. So, dann schmeißen wir das Ding noch weg. Und dann haben wir jetzt schon mal unsere Items entsorgt hier und die Toilette auch versorgt. So, jetzt machen wir Folgendes. Dadurch, dass wir jetzt Schmiede-Event haben, hier können wir natürlich auch wieder 15 Zerlegpunkte für doppelten Wert eben, hier auch zerlegen. Und da werden wir schauen, dass wir hier auch die besten Items nehmen, beziehungsweise die Items, die uns auch in Summe am meisten bringen. So, und da werden wir mal schauen. Die besten Items haben wir beim letzten Mal hier schon entsorgt, alle. Und eigentlich wollte ich mir die Items auch aufbewahren, um jeden Tag eins ins Klo zu schmeißen. Aber nächstes Wochenende haben wir auch wieder Epic Event. Heißt, bis dahin kommen wir auch wieder über die Runden. Und von daher nutze ich jetzt auch hier die Tage, um halt auch dementsprechend Ressourcen zu farmen, damit wir hier auch vom Equipment her relativ schnell uns auf die 20-fachen Verbesserungen konzentrieren können. So, wir werden die Items los. Erstmal hier die Single-Slot-Items, damit wir hier genug Platz haben im Inventar. Wir können das meinetwegen auch mal sortieren. So, hier haben wir die Items, die hier schon an die 40.000 pro Item rangehen. Die Waffen zählen natürlich doppelte Zerlegpunkte. Also die nehmen uns 2 Zerlegpunkte weg. Deswegen nehmen wir erstmal nur die normalen Items hier. So, was haben wir noch? 32.000. 35.000 ist hier noch eins. 38 hier die Handschuhe. So. Hier haben wir noch 34. Okay, packen wir das mal ein bisschen weiter nach oben, damit das für mich halt ein bisschen übersichtlicher ist. So. Genau. So, dann werden wir jetzt auch erstmal damit zum Schmied gehen und mal gucken, wie weit wir jetzt erstmal mit den Items hier kommen. So, das zerlegen wir erstmal alles hier. Zack, das ist das Inventar wieder schön leer. Auf ein alter Ego seht ihr ja auch schon, da haben wir auch noch genug Items rumliegen. Von daher passt das auf jeden Fall auch so von den Ressourcen soweit ganz gut in den Kram. So, 3 Stück haben wir jetzt noch. Da suchen wir uns jetzt noch die 3 besten aus. Hier haben wir einmal 34.000, ansonsten hier 33. Hier haben wir 32. Haben wir hier noch ein besseres? 34 haben wir hier nochmal. Okay, dann sind es die Items jetzt erstmal hier. Erstmal die beiden. Oh, warte mal. Ja, gut, machen wir erstmal das. So, dann nehmen wir erstmal die uns hier noch am meisten bringen. So, zack, morgen ist ja noch ein weiterer Tag, von daher ja, werden wir, denke ich mal, die Items hier noch relativ gut loswerden, so ist nicht. Okay, dann packen wir das mal alles hier wieder schön ordentlich sortiert nach unten, damit uns hier auch nichts weiter in die Quere kommt. Haben jetzt wieder ein bisschen Platz im Inventar und wir haben 1,1 Millionen Kristalle wieder zur Verfügung. Damit gehen wir jetzt mal zu den Verstärkungen. Damit einmal zu meinem Main-Char und jetzt können wir auch hier wieder anfangen, die Items zu verbessern und zwar auf 20 zu ziehen. Ja, die Waffe haben wir schon auf 20. Das Ganze machen wir jetzt mit den restlichen Items und ja, hier kostet mich ein Item, um das von 19 auf 20 zu ziehen, 705.060 Kristalle, also das ist natürlich auch schon eine ziemliche Hausnummer. Metallprobleme haben wir eigentlich gar nicht, muss ich sagen. Es sind hauptsächlich die Kristalle, wo es so ein bisschen dran hapert, sag ich mal. Und deswegen, ja, gehen wir rein. Auf jeden Fall. Das ist ein Stat-Unterschied hier. Ja, wir werden es ja gleich sehen. So, von 2564 zu 2395. Ja, also ein paar Stat-Punkte haben wir hier auch wieder
gut gemacht und morgen werden wir dann dementsprechend auch das nächste Teil auf 20 ziehen können, weil wir natürlich auch schon noch ein paar Epics hier am Start haben. Ja, ihr seht's, wir kommen der 700.000 mit großen Schritten näher. Das Ganze bringt mich natürlich auch hier extrem gut voran. Wenn wir das komplette Equipment auf 20 gezogen haben, dann werden wir auch schon mittlerweile dann bis dahin sowieso weit über 700.000 dann schon sein, weil bis dahin wird auch noch ein bisschen Zeit vergehen. Aber das sind auf jeden Fall erstmal doch ganz gute Upgrades hier für den heutigen Tag soweit gewesen. Ja, wichtigste haben wir jetzt erstmal, Toilette wurde versorgt, Verbesserung und so weiter und so fort. Und haben hier schon fast die Quest hier fertig und noch gar nichts gemacht eigentlich heutzutage oder heute. Ja, genau, so sieht's aus. Mal gucken. Fest der Festung haben wir auch. Vielleicht haben wir Glück, finden noch... Ja, wir finden keine Edelsteine. Also ich habe hier wirklich das Problem, seitdem ich mich letztes Mal ausgerüstet habe, meine Begleiter laufen nach wie vor ohne einen einzigen legendären Edelstein umher. Ich habe noch keinen einzigen legendären Edelstein seitdem her gefunden. Das ist wirklich verrückt. Also ich würde auch mittleren nehmen, so ist nicht. Also selbst wenn ich einen mittleren gefunden hätte, hätte ich den eingesetzt hier. Aber ich habe wirklich keinen einzigen orangen Edelstein aus der Mine ziehen können, jetzt die ganze Woche über, seitdem wir uns eigentlich neu equipped haben. Also, weiß nicht, ist ja schon mehr als eine Woche schon her, ne? Von daher, ja, mal gucken. Ja, ansonsten Prachtparade der Pilze haben wir auch hier am Start. Also Pilzaktion ist ja auch gerade wieder im Webshop. Aber ich denke mal, die meisten von euch werden sich da beim letzten Wochenende schon eingedeckt haben, so, ne, falls es jemand verpasst haben sollte. 20% Aktion ist am Start. Ansonsten haben wir ja auch sehr bald sehr viele coole Aktionen mit Black Friday etc. pp. Da wird es dann wieder den nächsten großen Sale auf jeden Fall geben. Ansonsten, soll es das soweit für das Video heute gewesen sein. Ein paar kleine Improvements sind auf jeden Fall getätigt worden. Und ja, mal schauen, wie es morgen aussieht dann mit der IHOF. Ist auf jeden Fall verrückt. Ich würde mal wirklich den exakten Zeitpunkt wissen, wann man in die IHOF zieht. Ist es 18:01 Uhr und ein paar Sekunden? Ist es 18 Uhr und ein paar Sekunden irgendwann? Wann ist der genaue Zeitpunkt? Ja, weil ich stand jetzt wirklich von 18 Uhr bis 18:02 Uhr eigentlich fast durchgängig auf der 1. Ja, bis auf ein paar Sekunden, wo sich BMW wieder zurückgefightet hat. Aber ich kann mir nicht vorstellen, dass in den paar Sekunden ausgerechnet, das gezählt hat. Deswegen, ich weiß es nicht. Muss man natürlich weiterhin am Ball bleiben, aber man hat natürlich auch hier sehr hartnäckige Konkurrenz auf dem Server. Muss ich sagen, ich feiere irgendwo so ein bisschen den Konkurrenzfight. Ist auf jeden Fall cooler als so, die ganze Zeit dieses Langweilige so zu haben, dass man easy die ganze Zeit immer auf der 1 steht. Aber ja, ich bin halt wie gesagt ein Fan davon, dass sich die Ehrenhalle einpendelt an sich und dann derjenige halt zu dem Zeitpunkt oben steht, der es halt eben random verdient hat, so, weil es kristallisiert sich früher oder später sowieso raus. Aber ja, wenn man halt eben genau auf diesen Zeitpunkt setzt und da halt eben mit allen Mitteln und Wegen, sei es mit der Abenteuerlust oder mit der Zeitmaschine oder halt mit den Fights und so weiter arbeitet, um halt an Ehre zu kommen. Genau in diesem Zeitpunkt kann man es natürlich sehr gut raufbeschwören, so ist nicht, ne? Deswegen stehe ich auch sehr, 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 sehr selten, muss man dazu sagen, in der IHOF. Ich würde wahrscheinlich viel, viel öfter in der IHOF stehen, aber ja, da haben wir halt eben den guten Kollegen BMW, der da eben einen Strich durch die Rechnung macht, ja. Ich bin halt auch nicht immer um 18 Uhr am Start, ist relativ selten eigentlich sogar, deswegen, wird es für mich halt auch schwierig, öfter hier mal in der IHOF zu stehen. Ansonsten stehe ich eigentlich gar nicht mal so unselten auf der 1, ja, über den Tag verteilt, aber halt eben nicht um 18 Uhr. Ne? Aber gut, so ist es halt. Das war es soweit von mir. Wenn es euch gefallen hat, wie gesagt, lasst gerne eine Bewertung und Kommentar dazu da. Würde mich auf jeden Fall sehr freuen. Ansonsten wünsche ich euch noch einen super schönen Tag. Vielen Dank fürs Zuschauen. Haut rein und bis zum nächsten Mal.